Aber, und das ist der entscheidende Punkt, es gibt noch eine andere Möglichkeit, den Menschen zu sehen, nämlich dass diese 3 Zentren nur helfen können, dass der Mensch sich selbst erkennt, indem er erkennt, dass das 3 Teile sind innerhalb einer Maschine, in einer Menschmaschine. Und erst wenn der Mensch aus sich heraustritt, wenn er versteht, dass das, was er als Ich bezeichnet, dass das eben einfach nur etwas ist, wie ein Auto eine bestimmte Marke hat, aber nicht für Fahren an sich steht. Wenn er das erkennt, dann könnte er darauf kommen, sagen, okay, ich soll das erkennen, dann zu sehen, ich könnte auch etwas ganz anderes sein. Oder aber ich habe eine Aufgabe, ich habe eine Funktion innerhalb der Schöpfung, nämlich Energie zu transformieren. Weil die Dinge, über die ich gerade gesprochen habe, die haben alle etwas gemeinsam.